Du bist bei mir, bleibst auf dem Hof, kümmerst dich um die Kühe und dann kümmerst dich um eine Frau. Bauer. Dann krieg ich mal eine Leere. Die Beine, die möchtest ich mal testen. Ich grüße dich, ich bin der Memo Fried. Wir werden mal auf die Bilder einladen, also du und ich, wir können das jetzt mal ruhig mal machen, was? Ich bin der Vincent und du bist... Hi Vincent, ich bin Anna. Oh, Anna. Und äh, sonst so? Oh Mann, oh Mann, aber weißt du, ist nicht schlimm. Erreiche dich für uns beide, du musst nur mit dem Aussehen. Das meinst du jetzt nicht wirklich, oder? Wieso? Ich weiß nicht. Ich glaub, du bist ein Typ, der immer alles kriegt, was er will. Ich weiß nicht, ob ich dich liebe. Jeder weiß, dass Papa dich fickt. Aber was keiner weiß, ist, ich seh, es dir gefällt. Es gefällt dir, ha? Es gefällt dir richtig. Es gefällt dir. Es gefällt dir. Los, ich pisse euch an. Mach die Molle auf. Ah. Oh. Oh. Boho. Oh.